guten Abend an diesem ersten wundervollen Sommertag, den wir dieses Jahr hatten, mitten im Frühling. Ja, und zwar, wir haben heute wieder was Schönes vorbereitet, und zwar blaue Sommernächte. Wie ihr kennt, irgendwann fröstelt es einen immer so ein bisschen, gibt es eine wunderschöne Feuerschale. Hier mal wieder aus dem Haus Bargotoro, wie ihr sehen könnt. Und ja, was wir damit das anstellen können und wie man die zusammensetzt, das seht ihr gleich. Ihr seht hier jetzt eine Feuerschale in Rostoptik. Ja? Die kriegt ihr auch noch in Schwarz. Ich fand die jetzt in Rost einfach wunderschön, weil die passt halt eher zu dieser hölzernen Terrasse. Ja, Schwarz haben wir genug, deswegen Rostoptik. Ja, im Groben und Ganzen kann man eigentlich sagen, wir haben hier oben eine Feuerschale, die hat einen Durchmesser von ca. Nicht ca. sondern 60 cm. Unten drunter, wie ihr seht, haben wir ein Holzlager. Ja? Da könnt ihr, also da ist jetzt ein, das ist ein Raumdezimeter, wie für immer. Also diese klassischen Säcke, die ihr so im Baumarkt bekommt, habe ich jetzt einmal reingeräumt. Ich würde einfach mal sagen, so, da passen, wenn man es gut reinstopfen würde, so 2 Säcke ungefähr rein. 1, 2, ne, Daumen hoch. Wir werden euch jetzt einmal zeigen, wie wir dieses wunderschöne Schälchen zusammengebaut haben. Und dann sehen wir uns später wieder, um euch ein paar Eindrücke zu verschaffen, was wir damit alles zaubern können. Bis gleich.